Lilyman, eine Mischung aus Tokyo Ghoul und Chainsaw Man. Wir haben ein ähnliches Setting wie Tokyo Ghoul, wenn es um die Welt und die Charaktere geht, aber wenn es um den Protagonisten und den Humor geht, bekomme ich eher Chainsaw Man Vibes. Die Erfahrung habe ich zumindest mit dem ersten Band gemacht. Das kann sich natürlich alles noch ändern, aber ich werde es erstmal weiterkaufen und bin gespannt, wie es mit Band 2 weitergeht. Erst recht, weil wir am Ende vom ersten Band einen krassen Cliffhanger haben, der das ganze Werk nochmal komplett umwerfen kann. Was wahrscheinlich und leider nicht passieren wird. Wahrscheinlich wird es eher so ein Standardding. Aber ich bleibe hoffnungsvoll. Und dann haben wir auch noch Sukubussis. Eine Fraktion, die ich in Manga noch nicht gesehen habe. Und ich bin mal gespannt, was wird.